Das Around the Bodensee Cleanup hat dieses Jahr in 5. Jahresfolge stattgefunden. Wir haben in über 40 verschiedenen Gemeinden rund um den ganzen Bodensee Müll zusammengelesen. Mit verschiedenen Schulen, von Kindergarten bis Gymnasium. Mit Vereinen, Privatpersonen, einfach alle, die dabei sein wollten, Gemeinden, die uns unterstützt haben. Und wenn man sich vorstellt, wir haben insgesamt alle miteinander mehr als 15'000 Liter Müll zusammengelesen. Das sind über 35 Liter Säcke, also 35 Liter Haushaltssäcke. Das wäre ja ein riesiger Berg, wie wir die jetzt einfach alle mal hier anstellen. Und das bewegt mich, das ist irrsinnig, was wir miteinander leisten. Eine Dame hat heute auf ein Blatt Papier geschrieben, eine Idee von einer Person ist eine Idee, aber wenn wir alle miteinander diese Idee verwirklichen, dann ist es eben nicht mehr eine Idee oder ein Traum, dann ist es Realität. Und das ist das, was ich bei dem Around the Bodensee Cleanup so schätze. Wir alle zusammen bewegen etwas. Ohne euch wäre das Projekt nicht das Projekt, das es ist. Und ich bin sehr dankbar für jeden Einzelnen, der hier mitmacht. Und ich freue mich schon auf das nächste Jahr. Wir sind heute mit der Schule da, zum Verein am Bodensee Müll aufsammeln, dass die Natur super bleibt. Den Schuh haben wir gerade dort hinten gefunden, am Strand, am Hunderstrand. Den Gürtel haben wir dort hinten beim Sumpf gefunden. Die Badhose haben wir auch dort hinten gefunden. Weil der Abfall, kommt vielleicht auch, weil der Fisch isst, den essen wir zum Beispiel den vielleicht nachher auch. Ja, genau, wenn man das macht, dann wir vielleicht auch andere Menschen inspirieren, dass sie das auch mal machen und vielleicht auch direkt wieder auflesen, wenn sie das irgendwo sehen. Also bis jetzt habe ich da vor allem Zigaretten gefunden und ich finde es recht schade, dass so viele Zigaretten da rumliegen und dass die vielleicht dann essen und daran sterben. Das ist nicht so gut, also dass wir eigentlich so viel gefunden haben. Besser wäre es, wenn wir weniger gefunden hätten. Vor allem, wenn mich so erschreckt, dass man immer so große Sachen findet, zum Beispiel so ganz großes Fischernetz, das verwachsen ist, oder Ballonschnurren, wo sich die Vögel können, wie drinnen verfangen und dann können sie ersticken. Oder wie verwachsen alles in diesen Büschen und ja, überall ist. Das ist krass. Was mich so erschreckt hat, ist jedes Mal, wenn man mit der Zange wieder auflockern, ist jedes Mal wieder irgendwo etwas vorgekommen, wo einfach ein Plastik ist, wo einfach nicht in die Natur rausgehört. Und das Schlimmste ist auch, dass das Zeug nachher sich versetzt, auch von den UV-Strahlen, dass es nachher ein Mikroplastik gibt. Die Fische und die Viecher, die Vögel und so, die essen das. Und gerade wenn es den Fisch gegessen hat, essen wir den Fisch wieder. Und somit haben wir den ganzen Plastik auch wieder in uns drin. Diese Sachen, das sieht man, die sind uralt. Die sind von grösseren Sachen verstückelt, verbröckelt, verbröselt. Wenn man die grossen Sachen nicht zusammenliest, dann passiert genau das.
Manchmal gibt es so Momente wie jetzt gerade, wo mir mega nahe gehen. Wenn ich sehe, wie vermüllt das Menge Orte sind bei uns am Bodensee, macht mich das mega traurig. Wenn du am Boden sitzt und einfach nur noch Müll zusammenlässt. Ich laufe mal mit euch rum. Oder zum Beispiel haben wir da wieder etwas im Hinten. Da auch irgendetwas. Schauen wir noch ein bisschen dahinter. Dann haben wir hier einen Pinsel. Naja, neben dem Pinsel jetzt da gerade noch mal etwas. Und wenn man da ein bisschen weiter führen geht, da schau. Seht ihr da? Wow, jetzt haben wir das Paradies. Ich weiß nicht, ob ihr das gesehen, ich glaube schon. Ist alles voll. Und so sieht es irgendwie überall aus. An den Orten, wo niemand hingeht. Ich weiß ehrlich gesagt gar nicht, was sagen. Weil ich der Meinung bin, dass wir Menschen schon viel zu viel Platz auf der Erde innehmen und unsere Tierwelt immer mehr und mehr zurückstecken muss. Und das bisschen, was sie denn noch an Raum haben, wird für uns noch verdreckt. Und es ist mir einfach ein Anliegen, dass sie auch quasi ein sauberes Zuhause haben. Weil wir rum da haben ja auch unsere Wohnung auf. Aber das können die Tiere halt so nicht. Und deswegen ist es mir einfach ein Anliegen, das zu machen.
Was ich ganz gut finde, ist auch, dass die Schulen mitmachen, weil Kinder sind unsere Zukunft. Die finde ich super, wenn man die auf das Thema sensibilisiert und mit ihnen das macht. Ich bin zwar immer wieder erschreckt, wie Kinder oder wie gewisse Kinder das eben nicht können, weil einfach die Eltern das nicht vorleben. Weil die Eltern sind Vorbild und wenn die da nicht den Abfall nicht zusammenlesen, dann wie sollen denn da unsere Kinder lernen? Darum finde ich gut, gibt es so Projekte, die das fördern. Vor allem bei den ganz Kleinen, ich sehe das Leuchten in ihren Augen, wie motiviert dass sie sind, etwas Gutes zu machen für die Natur, für die Tierwelt und vor allem auch für ihre Zukunft. Das ist ihre Zukunft und ich finde auch wir sind in der Verantwortung, ihnen zu helfen, dass auch für sie, dass das Strahlen in ihren Augen bleibt. Also ich würde mir wünschen, dass man einen anderen Stoff findet als Plastik, weil man kann fast ohne Plastik nicht leben. Das kann ich auch verstehen, aber nicht alles immer wegschmeißen oder auch Dosen nehmen, weil die Tiere, die hier in der Natur raus sind, denen schadet das. Dort können ganz viele Tiere sterben und ja, dann würde mir wünschen, dass er nicht mehr so viel Abfall wegrühren oder Zigaretten in Gully tut, weil da tut wie viel Wasser verseuchen. Das ist nicht gut. Am Ende haben wir noch kein Wasser mehr.